Moin, servus YouTube, Habe die Ehre zu einer weiteren Folge GTA Online. Und zwar halt einfach nur zu einer Casual-Folge mit dem Gröber und mit dem Miller. Wir verkaufen halt einfach unsere ganzen Labore und Fabriken und haben einfach zwischendrin einfach ein paar Talks und schmatzen ein wenig lustige Schmatzerei. Miller haut wieder ein paar Jokes raus, so wie allweil. Und auf geht's. Miller, ich hab mein Outfit geändert. Oh. Ich schau wieder aus wie ein normaler Mensch. Er hat wieder pink-rosane Hoor. Abgesehen von den Tattoos. Ey, ich hab Tattoos auch geändert. Schaut er noch schlimmer aus. Ach, wie schnell jetzt mir das gesagt hat, jetzt schau ich wieder aus wie ein Mensch. A favor here. I heard there was something Da drüber umeinander liegen, was da so cool dasteht. I just wanted to assure you that that unfortunate incident had nothing whatsoever to do with me. I have nothing but the greatest respect for you and your work. I'm sure we're going to go on to do great things together. Nahkampfwaffen, dann schmeiß ich raus. Hab ich alle weg da. Fast alle. Genauso wie die ganzen Pistols. Da können wir jetzt nochmal raus. Sagen, das Ding hängt, oder wie? Warte, bin ich jetzt bei dir in der Lobby? Ja. MC Präsident. Da. Ich grad sagen, was tust du hinter mir, aber du hast Präsident! Das ist die gleiche hier wie. Und er fliegt mit der Oppressor weg. Billig. Komm gleich. Jo, ich muss nämlich Ding verteilen, Plakate. Ja. Plakate? Für Nachtclub. Ah. Drum will er haben, aber kauft sich kein neuer DJ nicht. Ich hab zwei DJs. Alter, wie hab ich das überlebt und fast keinen Schaden gekriegt? Hey Olli, ich glaub, die hat's gestrudelt. Ja, hey, ich muss tatsächlich sagen, so oft wie ich in den Nachtclub reinkomm, schmeiß ich aber irgendeinen Typen aus, der davor schon irgendeinen VIP ins Krankenhaus. Ja, so bleibt die Beliebtheit die ganze Zeit um. Ich wollte jetzt nicht reinfahren. Ach Gott, was fallen hier ein für ein Und runnergegangen ist auch, weil wir mit die Lester Heists gespielt haben. Echt? Ja, da hat sie sich bei mir ausgekleidet. Übrigens, da haben wir so eine kleine Compilation aufgeladen von den besten Tode von uns alle. Aha. Das ist sau lustig geworden. Ja, muss ich direkt mal anschauen. Der Müller hat die perfekte Antwort gleich gegeben. Ja. Gröber macht Werbung, der Müller gibt die perfekte Antwort. Muss ich mal anschauen. Es geht. Ihr müsst es genauso machen wie der Müller. Die Videos auf YouTube anschauen. Und da darf man uns über ein Like und ein Abo freuen. Genau. Ja, wenn wir jetzt mal so eine Umfrage machen. Ja, Best of Miller. Nein, braucht man nicht. Best of Miller Singer und Miller seine Sprüche. Echt, ja, kann er sein. Ich glaub, das machen wir dann auf Instagram auch ganz groß. Das ist ein Best of Miller in GTA. Ja, da fährt irgendjemand mit dem Lootbike umeinander. Ja. Ich nicht, weil ich hab Plakate verteilen. Das muss schnell gehen. Ja. Muss sich der Miller Legt er ein Tori dazu? Muss sich der Miller nur noch registrieren, dann kann ich verkaufen. Ich mach aber jetzt schnell MC, weil dann kann ich Vorräte einkaufen. Ja. Miller, kommen wir schnell zu dir runter. Also, dein Outfit begutachten. Ja, was du sagst. Der Miller ist registriert. Du bist grad auf der Autobahn auf, oder? Ich bin grad bei meiner Spielhalle herunter. Passt. Dann kann ich verkaufen. 1 Million an Waren. Auf geht's. 1 Million an Falschgeld. Hey, er schaut ja direkt einmal mehr oder weniger gepflegt aus. Ja, ja, gell? Bitte, Alter. Oh. Ja, ich möchte grad ein wenig einzoomen. Ja, nicht erschießen. Was hast du für fette Brille? Für fette Brille? Es gibt keine andere nicht. Nicht? Ja, die anderen schauen kacke aus. Ich hätt noch eine Sonnenbrille gesucht, aber. Ja, warum nimmst du keine Ja, und Gesichtsbemalung ist auch weg. Ja, so auf der Seite noch ein bisschen, so ein kleines. Ja, ich seh's. Erz oder was das ist? Ey, es gibt so viel Breine. Das is ein S, oder? Oder S, ja. Ja, aber die sind alle grad so schmolle Dinger. Ja, dann warst du im falschen Lohn. Die haben doch auch verteilt den ganzen Lohn. Miller, den der da schießen, der hat gesagt, du bist der Loser. Ja. Der in dem Auto? Der da in den Audi. Das ist kein Audi, das ist ein Jag. Ein Jag. She's got the Jag. It's a Jag. Who is Jeremy Clarkson? He's got the Jag. Clarkson! Where are my shoes? Hammond! You've reversed into the sports lorry! Hammond, you're an idiot. Moron, maniac, moron, moron, maniac. Das schönste Gespräch ist immer noch das, wie er zu dem Pferdl kommt. Pferdl? Pferdl. Ich kann's grad nicht nachsagen, aber so quasi, jetzt weiß er auch, warum sie in der und der, in der Country so quasi sagen, ah, da rennen nur Fünfachser umeinander. Ah ja. Ja, ja. Aber nix drauf sagen, jeder ist dad. Hahaha, lachen. Wenn's der Miller sieht, dann lacht es eh wieder schlapp. Wie's halt immer ist. Erst fahren wir die, ich weiß es nicht, und dann, wenn ich's ihm zeig, dann. So. Möglich. Hier, verkauft jemand. Zerstöre die Konkurrenz. Das ist ja die Konkurrenz, gell. So, mit was fangen wir jetzt an zum Verscherben? Ach, Kacke. Ich nimm nicht auf. Hä? Einmal mit Profis. Aber die Seite doch so schwer. Das kann doch nicht wahr sein, du. Ich muss unten, glaube ich. Ja, ich komm gleich wieder. Mach schnell mal. Jo. Wo ist wieder? Abmod. Abmod. Hol den mal früher ein, dass er für Fire Simulator Abmod braucht. Steh auf diesem Motorrad. Letztes Mal han ich Glick gehat, wo ich verkauft han, gell? Echt? Han ich einen Laster gehat, ne? Falsch. Aber wie ich Kokain verkauft, hab ich auch noch einen Laster gehat. Kokain. Kokain, Kokain. Kokain, direkt aus Costa Rica. Ich find, das sollst du aussuchen können, wie du verkaufen möchtest. Ja, dann sagst du per Land quasi oder per Fluss, Land. Flugzeug oder Boot. Keine Ahnung, 5 Prozent mehr. Aufmerksamkeit hast. Wenn du jetzt viermal einen Lastwagen nimmst, wo jetzt irgendwann auf, dann halt, dann kriegst du erstens weniger, ja, und Cops ballern die. Ja. Oder halt, du kriegst halt für Autos, für Schiff und Flugzeuge ein wenig mehr oder so, so 3, 4 Prozent. Oder so. Oder du die Möglichkeit hast, upgradest, dass du irgendwann so quasi einen Los Pollos Hermanos zulegst oder so. Ein was? Breaking Bad. Das große Flugzeug. Ach so. Oder? Ich hab Breaking Bad nicht geschaut. Ich auch nicht. Nein, ich hätt jetzt eigentlich gemeint, so quasi so eine Geldwäsche-Firma, über die wo du das vertreiben kannst. Ach so. Ich hab eh letztes Mal schon gesagt, wie wir da mal in die Sitzung gespielt haben. Geil wär's, wenn du in GTA 6 dann so quasi deine Produkte an Nachtclubs zum Beispiel verkaufen kannst für deine Freunde. Ja. Dass du sagst so quasi, ja, der Nachtclub, da gehört eh a wenig vertickt, fahr ich mei Lastwagen voll runner. Wie heißt denn der Lastwagen für den Nachtclub? Pounder Custom. Kommt drauf an, welchen du meinst. Der großen halt. Ja, der Pounder Custom, der is in Vostok drin. Ich glaub, der kostet 250.000 oder so. Ja, das is ja nix. Oh, das kann gut sein. Upgraden is aa net teuer. Außer Panzerplatten, die sind schon teuer. Oder dann schaut er cool aus. Alter, da is so dunkel in dem Scheiß. Wie is jetzt das, wenn du Wenner-Zeug verkaufst, kannst du dann Wenner nehmen oder is der jetzt fort? Ich glaub, du hast alle drei Fahrzeuge dann. Ich glaub, das sucht sich das Spiel dann selber aus. Ja, genau, du hast drei verschiedene Größen. Weil das Lager sowieso immer voll mache auf 1 Million, dann nehm ich immer automatisch den Pounder. Was ist das Problem jetzt? Also du machst halt so Sonderbestellungen. Ja. Musst du net für Karriere eh seine Sonderbestellungen machen? Ich glaub schon, ja. So, der wird jetzt wahrscheinlich ein wenig Lieferzeit haben, oder, der Pounder? Eigentlich sind die aber gleich da, wenn mich nicht täuscht. Echt? Okay, warte mal, hast du da nicht irgendwo so ein MC-President auflösen? Ah, dein neues Fahrzeug ist jetzt im Fahrzeuglager. War's nicht einmal als. Doch. Was? So. Wo jetzt wieder einen OG kann ich anrufen, dann kann ich mein Produktionsding unterwegs auch boosten, oder? Nein, das geht nur am Tablet. Ach, Scheiße. Außer du hast GTA Plus, dann hast du nämlich ein extra Menü. Über das GTA Plus Menü, Alter, kannst du so viel Scheiße machen. Ja, da kannst du musst gar nicht, da kannst wirklich gar, musst wirklich nix mehr machen. Ja. Ja. Das kannst du jetzt am Handy machen, da kannst du deine Produktionen überwachen und du kannst deine ganzen Leute fortschicken, dass die die Sachen besorgen und alles. Oh ja. Musst nimmer in die Lagerhalle und quasi die extra fortschicken oder so. Aha. Kannst Sachen verkaufen. Du kannst so viel Scheiße mit dem Tablet machen. Ja. Über das Menü meine ich. Aha. Was kostet 4 Euro im Monat? Das ist aber zwei. Ach Gott, na. Vor allem für das Spiel noch. Irgendwie muss der GTA 6 finanzieren. Vielleicht kriegst du dann sogar einen Bonus für GTA 6. Ja, freilich. Ganz bestimmt. Glaubst du selber nicht. GTA 6 wird wahrscheinlich online eh im Monat, weiß ich nicht, 20 kosten zum Spielen. Ja, und dann hast du 400 Spieler auf einer Karte, weil die Karte so riesig ist. Ja, genau. Ich glaub, dass das richtig geil werden kann mit Roleplay. Wenn die Karte so riesig ist und da wirklich 500, 600, 1000 oder 1000 Spieler auf der Karte haben. Nicht. Also, es gibt ja jetzt teilweise schon Server, also amerikanische Server, quasi ja, haben wir eh schon geredet gehabt. Mit 1000 Leut auf der GTA 5 Karten. Echt? Und das ist wirklich nicht viel. Wenn du die mal ein wenig verteilst oder so. Das ist. Ja, gut. Also es geht, also es ist wirklich nicht, das ist echt nicht schlimm. Ah, wie viele Leute haben in so einer Online-Lobby, wenn's voll ist, 100? 28. 28. Ah ja, freilich, stimmt. Ja. Oder irgendwas um die 30, genau, 32 muss es sein. Ich verkaufe jetzt grad mein Groß, das ist nur einer Lastwagen. Geil. Oh, Haus. Baum! Also ich fahr heut einen Stiefel zusammen, gell. Hast du aber gescheit, aber gejietet jetzt. Gut. Jüt. Das ist einfach so uralter Scheiß. Aha. Überlege mal, wir haben jetzt auch schon alt. Ja. Überleg mal, wann wir 22 Jahre. Ja, überleg mal, wann wir das gesagt haben. Boah, Alter. Oder wann die Zeit, ist so mit der Zeit mit YOLO gekommen, oder? Was? Das ist so mit der Zeit mit YOLO gekommen. Ja, überleg mal, wie lang das her ist. YOLO Swag. Das war so 5., 6. Klasse. Ja, so ja, ungefähr. Und wie alt warst du da? Viel zu jung. Da hat's mir dann eh nicht genau gefallen. Ja, waren die körperlichen Beschwerden noch nicht so hoch. Ja. Hots di in der Frieh vor der Schull oft emol noch zammghaut und dann hot da nix gfehlt. Jetzt, wennst di grad so schon zammhaust, meinst, du stirbst, weil dir alles weh tut. Ja, das ist, weißt du. Freilich, Alter, der stabilste Baum der Welt. No. Was is denn? Sag mal, der Toni, der den ganzen Tag nix anderes is wie Eier schaukeln und von mir Provision kassieren. Ja. Was willst du von mir? Scheiß MCler. Und den Villa-Überfall han ich jetzt aa schon gemacht. Ja, okay. Der hat schon Überfall. Ja, aber den schaltst du erst frei, wennst die No Way Out Missionen komplett durchgespielt hast. Oh. Ah, ja. Dann kriegst du jetzt nämlich quasi eine Mission in der Villa frei, zusammen mit Michael. Der rettet die quasi ein wenig so am Schluss. Ja. Und dann geht die Ballerei weiter. Und wenn die Mission vorbei ist, kriegst du 500.000. Ah, cool. Ah. Aber du musst halt vorher die No Way Out Missionen machen vom Avi Schwarzmann. Mhm. Er will sich verarschen, verpisst sein Geiz. Piss dich! Ja, da ist ein Drug-Dealer. Ah, Drug-Dealer. Den tun wir halt auch noch besuchen. Gut, dass ich schusssichere Reifen hab. Gibt's noch da wie Geld. Ah, ab morgen nimmer, gell? Ja, heute ist Mittwoch. Bin gespannt, was ab morgen gibt. Ich bin vor allem gespannt, was jetzt dann wieder im LSK mit drin ist. Okay, also, hat dir der Stinger GT wirklich nicht so gefallen? Den hab ich bis jetzt nicht geholt. Nicht? Na, hol dir den schon noch. Hol den halt. Ja, weil ich den nicht in der Garage steh. Na gut, ich kann den verkaufen. Ja doch, du hast doch schon über 100 Fahrzeuge. Na, warum? Für Karriere. Was, 100 Fahrzeuge? Fahrzeuge von jeder Kategorie, das sind 15 Kategorien und einmal gibt's noch eins mit Besitze über 100 Fahrzeuge. Hab ich nicht. Na dann. Auch nicht leicht. Also einfach alles mitnehmen. Das ist ja, wir vergehen in der Maze Bank Tower auch 10 pro Etage und drei Stockwerke und das auf drei Garagen, oder? 90 Stück, gell? Oh, dann hab ich locker über 100. Ja, es hat, warte, nein, Maze Bank Tower gingen nur 30, oder nicht? Du, der 30 pro Tiefgarage, nein. Du kannst aber drei Garagen kaufen und auf jedes Stockwerk von der 10 ein, oder? Doch, jedes Stockwerk, glaub ich, 10. Eins, zwei, drei, vier, weiß nicht, grad fünf ein oder so auf das Rundell. Das waren 90 Autos, das war voll brutal. Oder? Ich glaub, da verdust du dich. Fünf pro Rundell einpassen, dass 15 pro Etage, also pro Garage einpassen. Kann auch sein. 45. 45 ist das schon voll. 45 ist schon voll. Ja, ja, stimmt eigentlich, gell. Und Villa passen auch ein Haufen rein. Ja, hast du auch zwei Garagen, oder? Ja. Mit jeweils 20. Ich glaub, dass dort 20 Autos reinpassen, ja. Ja. Und eins kannst du auf dein Podium hinstellen, oder? Also han's 41. Wieso mit der Werkstatt genauso? Da passen auch einige Autos rein. Werkstatt? Die Autowerkstatt, ja. Da passen nur links vier hin, dann eins mittig und rechts nochmal fünf. Dann 10 Autos. Meinst du schon die Tuner-Werkstatt, oder? Ja, ja. Ja. Da gingen 10 rein. Ja. Da gingen 10 rein, ja. Das ist trotzdem für die Autowerkstatt. Du musst einfach irgendwann anfangen, einfach die Kundenfahrzeuge einfach zum Kaufen. Dann einfach irgendwo hinstellen. Mystery, bitte Auto. Ein Ego Cheese hab ich freigeschaltet. Ein Snack, oder? Ist das? Ja. Ach, da steht der Terrorbyte drin. Nachtclub ganz unten, ja. Ja. Oder halt in der Textilfabrik, sobald du es hast. Ich glaub, ich hab mir noch nie den Nachtclub komplett angeschaut. Ich aa net. Wenn du in die erste Unterebene kommst, kommst du in dei Werkstatt, wo die Fahrzeuge stehen. Wo du es tunen kannst. Untergeschoss 1. Ja, und dann kannst du die Fahrzeuge tunen, die du besitzt. Und die zwei, ah, da steht das drin. Ah, ja. Doch, freilich bin ich da schon mal runnergekommen, weil ich meinen Van auch aufgetunt hab. Ja. Und da hast du sowieso noch deine ganzen Güter und Regale drin, wo das ganze Zeug eingelagert wird. Ja, und einen Monitor hast du halt auch, wo du theoretisch alles machen kannst. Ja, dann. Zack. 1 Million. Also 990.000. 1 Million? 990.000. Ich glaub, ich muss mich noch schnell mal Villa fliegen. Ob das in meiner Falschgelddruckerei drin ist. Ja, gleich. So, 500.000 für den Auftrag. Haben wir wieder Millionär mit einer halb. Hast du da 1 Million gekriegt für Falschgeld? Ja. Alter. Aber ich hab meine nicht ausgebaut, das ist mein Problem. Jetzt hab ich schon ausgebaut, aber letztes Mal, wie ich's verkauft hab, hab ich nur 52.000 gekriegt. Das war noch voll, ich glaub, Kokain war voll. Und Gras war voll. Meth nicht. Aber Meth sein lass ich's. Selbst wenn's wieder Doppelgeld auf Meth gibt und du dann die Produktion auf Meth aufhaust, Alter, ist Meth immer noch das Sinnloseste. Von der Produktion her. Warum? Meth ist das Zweitbeste. Aber es produziert so ewig langsam, braucht so viel Vorräte. Find ich nicht, das ist genauso schnell wie das andere. Hab ich dir noch nicht immer das Ranking geschickt? Gras, Meth, Kokain. Was, Gras ist besser wie Koks? Nein. Gras ist quasi Platz 3, Meth ist 2 und Kokain ist 1. Ja, genau. Ja. Dann kommt Falschgeld und dann Personalien. Selbst wenn's Doppelgeld auf Personalien gibt plus Boost, rentiert sich Personalien immer noch nicht. Na, nicht wirklich. Mit Personalien machst du so viel Minus, dass es nicht rentiert, auf die Vorräte zum Kaufen. Das ist schon so, dass Falschgeld ich ja so schon nicht befüll. Wenn kein Doppelgeld nicht ist. Ja, aber Papierfabrik muss ich mal, also nicht Falschgeld, sondern die Personalien-Ding da. Muss ich mir jetzt dann auch noch kaufen. Für die Karriere. Also, blauer Punkt. In der Kirche. Oh nein, das ist schon wieder so ein Rauchding. Wurscht. Rauchding? Ja. Zack. Ja, also auf Dings, also Schatzsuche, oder? Ja. Na, fick dich! Jetzt wieder Schmugglerpfad, so, jetzt wo ist der nächste Rauch? Da unten. Was ist der Möller? Als ich grad Richtung Lieferwagen gerannt bin, dann ist die Meldung gekommen, das Spiel konnte die Verbindung mit dem Rockstar-Server nicht aufrechterhalten. Hab's bestätigt, bin aber immer noch in der Lobby bis jetzt, also. Ja, bei mir halt auch da gestanden. Keine Verbindung mehr zu Online-Server verfügbar. Ja. Spielerdateien werden nicht gespeichert. Aber ist trotzdem gespeichert worden. Panikmache, du. Wo ist der nächste Rauch? Ich komm gleich wieder. Ach, ich hab ja Annäherungsminen, genau. Ach Gott, wo ist denn der nächste Rauch? Dann halt nicht. Dann sowieso nur 20.000. Jetzt, wo ich wieder Millionär bin, sin mir die 20.000 wurscht. Was fahr ich denn für einen Stiefel heut zusammen? Das ist das Ich hab mit dem neunte Auto, was ich heut ramm oder so. Ich hab mit dem Lieferfahrzeug jetzt natürlich wieder nicht aufgemerkt, was das zum Kaufen und voll Auftunen kostet. Das heißt, ich hab jetzt nicht nix verdient am Nachtclub. Ja. Egal, ne? Ja, ja. Ich hab keine Vorräte mehr. So, zu dem. Wurscht, verkaufen mer trotzdem. Vorräte kaufen. Waren. Sagt bei 370.000, das rentiert sich noch net. Dann fahren mer weiter zu der Maeve. Vielleicht is da doch was drin. Sorge dafür, dass die Beliebtheit eines Nachtclubs für 10 Stunden bei 100 Prozent bleibt. 8 von 10. Ja. Du musst halt schauen, dass du die aufrechterhältst, die ganze Zeit. Ja. Das heißt, jede halbe Stund oder mal hinfahren quasi oder so. Wieder so ein Ding auszuwerfen. Ja. Oder halt, Alter! Oder halt Bewerbung machen. Oh, Maeve is voll. 300.000. Versorgung. Waren verkaufen. 440. Is okay. 3 Millionen. Das war so klar. Ja, steig halt noch langsamer ein. Hold a pistol by my side. I'm still. Hallo. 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 Schnell teleportieren mer schnell mal ins Meth-Labor und verkaufen mer das noch. Das is auch cool, dass du da einfach hin teleportieren kannst. Von der Villa aus? Ja. Kannst du in die Villa zurück teleportieren, ne? Ja. Na. Das war wirklich OP dann. Nein, dafür bist du gleich hingeflogen, wenn du die richtige kaufst. Was? Was habt ihr jetzt das für eine in die Berg? Ja, die billigste, die du am Anfang auch gesagt hast. Die, wo theoretisch die schönste Lage hat, weil du aufs Meer siehst. Ja. Ja, ich wollt mir erst die in der Stadt unten kaufen, hab aber auch so gedacht gehabt, ah, wenn du teleportieren kannst, brauchst du eigentlich eh nicht so oft hin und her fahren. Wenn du einmal in der Stadt unten bist, dann kannst du ja letztendlich, bist du gleich überall hingefahren. Beziehungsweise hingeflogen. Kaufst du das jetzt auch, oder wie? Jetzt muss ich erst einmal meinen Zeichner verkaufen, weil ich hab nicht gerade wieder fast eine Mille ausgeballert für das Lieferfahrzeug. Willst du mich verarschen? Ich muss ein Motorrad, Leute, sind 11 Kilometer weggefahren. Ja. 11,8. Motorrad? Ja. Clubhaus. Nein, Meth verkaufen. Ach so. Ja, wir fahren jetzt gerade Müll-Lastwagen. Müllwagen. Ja. Deutsch, ne? Ich seh's, dass du Müllwagen fährst. Deinen ersten, hast du 42 Minuten Zeit. Alter, jetzt fängt es schief an. Ja. Wo? Weil du weißt doch noch letztes Mal die Stunt-Map, wo wir gefahren haben, da wo wir aufgehört haben, weil wir beim ersten Wallride schon nicht, weil wir es einfach nicht geschafft haben. Ja. Mit den Hindernissen. Wir haben einen Cheat gefunden. Ein Cheat? Du musst einfach in die andere Röhr reinspringen. Da kannst du von der in die Röhr, wo du eigentlich reinfahren solltest, wenn du einmal den Wallride geschafft hast. Und dann kannst du quasi den Checkpoint einsammeln. Ah ja, cool. So schaffst du das dann. Das Problem ist, irgendwann fängt halt einfach wieder das Regnen an, dann ist es verloren. Ah ja. Aber das kannst du nicht einstellen. Ich kann einstellen am Anfang Tag und dann ist, oder schönes Wetter, aber dann irgendwann fängt das Regnen an. Ah ja, ja, das ist scheiße. Ja, aber so, außerdem war es eh nur 10 Minuten Challenge und noch ner halben Stund fangt's a regnen an. So ein Chaos. Jetzt könnt ma nochmal nachschauen, wo's Dings hat, gell? Was? Helix. Helix. Helix? Ich glaab, da könnt ich aa mal wieder reinschauen. Ja, da bin ich ja trotzdem noch wahrscheinlich bei über 1000. Das kann gut sein, ja. Also auf unter 1000 will ich bestimmt noch net kommen, also. Für das müsstet ihr das aa wieder mehr posten. Vielleicht mal ja in Discord einmal was reinschreiben. Oder ich bin auf Platz 205.000. 205.000? Ja. Okay. 205.212. Ja, aber das letzte Mal war ich 1900. Ja. Also. Vielleicht bin ich jetzt auf 1000. Glaab ich aa net. Ich glaab, dass ich immer noch auf 1900 bin. Ja, kann gut sein. Da wird sich nix geändert haben. Wenn ma so oft einposten, so oft spammen, dass net auskommen. Zwoiten Drogendealer heut schon. Ich hab noch keinen einzigen gesehen. Einer is in Paleto Bay herum. Ah, da fährt sie gleich, ja. Da bin ich noch net draufgekommen. Und einer is. Alter! Ah! Wer hat da e Mine am Boden platziert? Annäherungsmine. Wo? Wo? Beim PD unten unter der Brück. Wo beim? PD unter der Brück. In der Stadt drin? Ja. Es könnt mei sein, wie ich davor Dinger verkauft hab, weil ich die Autos sprengen wollt, wo wir nachgefahren haben. Alter! Zum Glück. Zum Glück. Darf ich anmerken, das kann bis auf Paleto Bay auf, fürs wieder hingehen. Oh nein. Muss die ganze Stadt zu mit. Ja. Bist du über den Osthighway aufgefahren? Nein, West. An deinem Bunker vorbei. Weil ich über Osten aufgefahren. Grad Richtung Paleto Bay. Alter. Wirklich am Arsch der Welt legt der eine Mine hin. Unter die Brücke ein. Gut, dass einfach nix und auf einmal wusch. Gut, dass der Lastwagen ein wenig aufs Aus hält. Nachtclub geht der? Nein. Meth. Ah. Der Müllwagen. Ding is schlimm beim Motorradl. Mit Motorrad war jetzt vorbei gewesen. Ah, alle haben immer das gleiche Meth-Labor, kann das sein? Ja, das billigste halt. Ja. Miller, ja, da stehen noch zwei Mülllastwagen. Miller, wir haben immer das Gleiche. Was passiert, wenn da vier Leute gleichzeitig einen Verkauf starten? Spannen die dann aufeinander, oder? Ich glaub schon. Oder es kann sein, dass quasi dann grad gar nicht geht, dass alles is blockiert. Oder du wirst dann gezwungen, dass du Boot oder Flugzeug nehmen musst dann. Kann gut sein, ja. Das probieren wir jetzt aus. Gleich fliegt das in die Luft. Wusch, Lieferung. Ach, das brennt. Hä? Warum ist mein Meth-Labor? Mein Meth-Labor is leider gegangen, kurz vor 20.000 aus, das probieren wir jetzt nicht. Das dehnt sich nicht in meinen Augen. Das ist nicht so. Dann fahren wir weiter zu Kokaina. Hast du deine Produktionen eh nicht in der Übersicht? Wo in der Übersicht? Ui, da spawnt der Hubschrauber weit weg. Dass du weißt, wo was drin ist. Das haben wir vorher nicht angeschaut, bin auch einfach durchgefahren. Haben wir alles angeschaut. Ich bin einfach eingegangen, hab überall auf Vorräte kaufen gedrückt und bin wieder rausgegangen. Weil's so schön ist, wenn du einfach MC bleiben kannst und zum Wissen, dass du nimmer überfallen werden kannst. Ja, das hab ich mir heute in der Schule auch gedacht, wo ich einfach den Computer angemacht hab. Gut, wir haben tatsächlich überall Sicherheit eingekauft. Ja, aber da kannst du immer noch überfallen werden. Stimmt, ja. Wieso fährt jetzt gar nichts mehr mit der Villa? Wie viel hast du denn, Möller, an Millionen? 17,2. Kaufst du halt einmal dann. Du möchtest 20, Entschuldigung, ich hab schon vergessen. Jo. Gut, ich könnt jetzt eh schon 18 haben, aber nein, ich hab noch wieder noch den Lastwagen aufzuheben. Aber ich kann jetzt geh mal ein wenig ins Puff. Warum? Dann kannst du a wenig Geld verdienen. Weil? Dann tanzt du a wenig für mich und ich zahl dir. Ein Dollar, ein Dollar, ein Dollar. Wie viel Dollar haben wir an dem Tag rausgeworfen, Miller? Wenn, dann schon drei. Was? 5000, oder? Das kann schon, ja, ein Haufen auf alle Fälle. Es war ein amüsanter Abend. Aber wie jetzt sogar drei Telefonnummern geklärt. Jeder von uns hat sich drei Telefonnummern geklärt. Ich hab nur eine. Ja, ich glaub, wir haben zwei. Ja, ich hab eine. Das war die, die wo letztens in meinem Apartment gewesen ist. Eine hab ich schon. Da, wo du so Angst gehabt hast, dass man das sieht. Oh, 4 mal 8 Kilometer von. So. Dampfer gelandet. Sonderfahrzeug. Korsaka. Lageroption. Moonpool-Fahrzeug zurückbringen. Hast du die drei Lastwagen schon verkauft? Ne, ich bin jetzt beim zweiten. Ja. Ach so, du hast aber den Hubschrauber da. Ja. Ich fahr grad wieder zu meinem Motorrad. Oder ich flieg, sagen wir es so. Ich bin nicht so rich bitch, dass man so aus Spaß so ein MK2 kaufen kann. Hey, jetzt donnert's. Fein, gell? Ja. Nein, es regnet noch. Also grad hat's ein wenig Jetzt hat's donnert. Bist ja so weit weg, dass sich das so verzögert hat. Also, ja gut, okay, jetzt hat's richtig geraunt. 6 Kilometer fahren. Sei Frau muss 4 mal 8 Kilometer fahren. Und dann ist aber 12 gefahren. Ja, da bin ich da vorhin Ding raufgefahren mit den Nachklugüten. Kann es sein, dass die Postlastwagen aussie da haben? Ja. Ah, geil. Das haben sie aber im letzten schon da. Die Dinger haben mir aber am Sack gegangen. Ja, weil die mit dem Berg nicht raufgekommen. Genau. Ja. Ist mir nämlich jetzt gerade so in den Sinn gekommen, weil ich hab schon ewig lang nicht mehr kurzen verkauft. Ja, nein, also in dem GTA jetzt quasi, in dem neuen, haben sie nie dabei gewesen und im alten haben sie es entfernt. Okay. Das alte. Letztendlich ist genau das gleiche Spiel. Das alte Grafikspiel. Ey, wo fährst du, Oli? Ja, ja. Ja, bis auf ein paar so Änderungen im Hintergrund. Dass die NPCs immer dummer werden. Ja. Hab ich letztens etwas gesehen, dass angeblich das, wenn das Auto so in deine Spur reinzieht. Du weißt, dass du einen Unfall baust, obwohl du eigentlich gar nichts dafür kannst. Ja. Dass das anscheinend noch kommt von PS3-Zeiten oder so, dass das Spiel ab und zu, wenn du schnell fährst, mehr Zeit zum Lohnen hat. Aha. So quasi, wenn das Spiel mit dem Lohnen nicht nachkommt, dann zeigt dir ein Auto vor dir raus, dann bremst du automatisch oder baust einen Unfall. Weil du dann nicht so weit, dass du quasi nicht so schnell vorankommst, dass du weit Genau. noch Zeit hat zum Lohnen. Aha. Genau. Ja, das gibt's schon in vielen Spielen, das stimmt. Dass du dann jetzt mit dem Hubschrauber, mit der Oppressor fliegst. Dann lohnt's auch. Also in vielen Spielen gibt's das schon, das stimmt. Bis in GTA gibt, keine Ahnung. Das war mir noch nie aufgefallen. Gut, in vielen so Spielen hast du's auch, da musst du durch irgendeine enge Passage gehen, dabei lohnst du grad den anderen Teil von der Map oder so. Ja. Deshalb haben da quasi viele Spiele dann so kurze Sequenz quasi, wenn du durch so einen kurzen, durch einen Schlitz da durchgehst. Ja. Wo du quasi nicht selber spielst quasi in dem Moment. Oder wenn du durch so eine kleine Höhle da durchgrabst. Weil das ist quasi der Moment, wo die neue Map dann gelohnt wird. Hä? Ja. Ah, jetzt hat er den Hinterhalt endlich gelohnt. Im Gegensatz zu Gold Rush ist das noch gut gelöst, gell? Gold Rush, Ja, der Goldgräber-Simulator. Früher das Gold Rush. Wo du nämlich in so eine gewisse Zone an der Map kommst, bleibt das Spiel komplett einmal stehen, hast einmal komplett FPS-Drop auf null. Und dann lohnt dort Map durch. Das ist meistens, wenn du auf dein Grundstück durchs Tor fährst, das eins, oder? Genau, und vorn, wenn du quasi von der Stadt Richtung erste Parzelle fährst. Genau. Old Arnold's Parzelle, oder? Wenn du da über das Bahngleis drüber fährst, da lohnt's dann vor der Fabrik. Das hab ich schon so oft gespielt, dass ich das auswendig sagen kann, wo die Ladezonen haben. Ja. Das Spiel hab ich nicht so viel gespielt. Dafür hab ich GTA gespielt. In Red Dead 2, mein ich, ist es so, wenn du für die Tür rausgehst, dann blendet dich oftmals die Sonne. Dann ist der Bildschirm kurz weiß. Ja, die Spielprogrammierer quasi wissen schon, wie sie es machen müssen. Ohne dass es zwar auffällt, aber außer in Gold Rush, weil da juckt's das nicht. Nicht wirklich, ne? Aber die haben da ganz andere Probleme. Da bin ich gespannt, wann jetzt dann der zweite Teil einmal rauskommt. Ja, aber was soll im zweiten Teil anders sein wie im ersten? Du baust immer noch, ja, du baust immer noch die, das ist ein einziges Multiplayer, du baust immer noch die gleiche Pfanne. Frage. Ja. Seit wann fällt man in GTA Online vom Motorrad, wenn man durch den Zaun durchfährt? Kommt aufs Motorrad drauf an. Hast du ja nicht festhalten können. Und mit welcher Geschwindigkeit du durchfährst. Und da vorne ist grad, da bin ich vom Zaun zurückgebounced. Ja, Geschwindigkeit und Motorrad. War das immer schon so? Ja, mit der Chopper zum Beispiel kannst du auch, dass du drüber fliegst. Junge, was ist denn das für ein Abfuck? Alter, ruhig. Die kommst mit dem Motorrad in den Hinterhalt, ja? Ist dir von Anfang an schon klar. Die greifen dich an wie so ganz normale Feinde. Wenn du aber zurückschießt, dann kriegst du wieder Sterne. Die können dich aber gleichzeitig vom Motorrad runterfahren, ohne dass du anballern darfst, weil du dann auch wieder Sterne hast. Arschlöcher. Ja, so war. Ja, was sollst du denn da machen? Ja. Sollst dich anschießen lassen und die ganze Zeit den Tee heilen. Okay. Davonfahren? Ja. Es soll ja nicht leicht sein. Hör mal, wenn du so ein Drogenbaron bist. Ist mir wurscht. Ja, da möchte ich mir erst recht nicht auf sowas kommen müssen. Sollst du mal Leute haben, die wo für mich verkaufen. So für deine 18 Millionen schon mit Steuer zahlen. Schau so aus? Alter, die fahren mir ja im Blick, aber die Arschlöcher! Aber was sollst du denn da machen? Zurückschießen, schieß ich dann runter. Ja, aber ich muss einmal. Nein, weil ich dann wieder Sterne krieg und dann ist mein Wegpunkt wieder fort, dann kann ich wieder nichts mehr anliefern. Wenn du selber markierst, dann ist der Wegpunkt nicht weg. Ja, ich hab ihn aber jetzt die letzten drei Mal nicht markiert. Jetzt kannst du markieren, dann kannst du schießen und dann hast du kein Problem mehr. Willst du den Möller ein wenig leise machen? Ah, ich weiß gar nicht. Das ist so leise bei mir. Bei mir war er kurz im roten Bereich. Möller, schrei mir nochmal bitte. Nein. Spaß im Spiel, Spaß in der Liebe, ne? Ja. Ja, also so viel Spaß mit. Pech in der Liebe, Glück im Spiel. Also wenn ich Glück hätte oder Pech hätte, ja. Das ist schon wieder zwei. Da, jetzt haben wir den letzten Laster. Aber die ist schon wieder Möller, sing lieber wieder ein bisschen. Oder? Da fahr ich da, wo du nicht da warst. Scheiße. Ja gut, dass ich mir's dann in der Aufnahme anschauen kann. Darf man Möller nicht so verarschen, das mag er nicht mehr. Hm? Wir haben wieder GTA Lester Heist spielen, dass der Müller wieder ein paar Granaten werfen kann. Ja, für das feiert der andere wieder. Wo is denn der eigentlich schon wieder? Keine Ahnung. Der liest net emal Nachrichten. Miller, bist du weil ich schon wieder rauspiepsen muss, das hab ich im Stream letztens schon gehabt. Was? Dass ich unsere Kommentare rauspiepsen muss. Oh, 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 oh. Oh, da fährt einer mit dem Moped. Jetzt hat er's angeliefert. Bundeswehr sponsert jetzt halt beim 24-Stunden-Rennen, gell? Ja. Möchten den Sponsor mir jetzt mit dem Ford? Jetzt war net irgendein Ford Mustang, meine ich, ist das mit einem Bundeswehr-Design. Schaut bestimmt nicht schlecht aus. Mit der Sport aus Spaß und jetzt fahren sie bestimmt mit dem Luchs über die Strecke, oder wie? Ja. Nein! Hab ich die getroffen, wa? Nein. Okay. Ach, was möchtest denn jetzt du von mir? Lass mich mal in Ruhe. Wenn ich dir mit Pistole auf mich schießen. Kriegt einen Schuss ins Knie und dann bist du stark. Das bei dem Villa-Überfall ist auch wieder so. Dann kommt, weißt du, du bringst wirklich alle um. Am Schluss außer musst du in den Tresorraum rein, weil da haben auch noch zwei. Ja. Dann killst du den, dann rennst du durch eine Tür durch und dann kommt schon ein 10. Dann denkst du, Alter, das kann jetzt auch. Dann rennt quasi der Charakter so ganz, meint, dass er ganz leise ist, durch die Tür durch, mit einer Pistole. Und wird dann überwältigt. Und denk ich so, ja. Das macht jetzt Sinn. Die anderen 100 Leute hab ich schon alle umballert, aber der Typ schafft's jetzt auf einmal. Und ganz zufällig kommt der Michael dann mit dem Gewehr und knallt ihn nieder. Ah, ja. Haben wir da schon wieder nicht lesen können, hä? Nein. Hast nicht niesen müssen? Ich hab zweimal niesen müssen. Was ist denn passiert? Ich hab so niesen müssen. Geht's Ihnen gut? Alles gut. Ja. Und einen in Grund. Oh, ich bin schon wieder schnell dran. Oh, hausig. Ich hab mich aufgepumpt. Hasig? Wer kennt nicht das Hasig? Das ist Hasig. Hasig. Heißt's jetzt Stodeldirl Dauer oder Stodeldauer Dirl? Jetzt ist er wieder gut drauf, der Möller. Vor allem, du hast das Stream angeschaut, oder? Dass du über Stangerlfieber geredet hast. Was, Stangerlfieber? Ah, nicht Stangerlfieber, sondern über den Lattenrost. Guten Abend, meine Damen und Herren. Lattenrost ist keine Geschlechtskrankheit und Herzrasen kann man nicht meinen. Mein Name ist Vorhaut und ich ziehe mich zurück. Das wird der Clip. Da freu ich mich jetzt schon wieder drauf. Jetzt gibt's den Clip schon zweimal. Nein, den hab ich nicht rausgeschnitten, tatsächlich. Ja, jetzt haben wir noch, jetzt stimmt, jetzt haben wir Möller besser verstanden. Ja. Du musst besser aufmerken, was ich sag. Das hast du letztes Mal auch schon gesagt. Ja. Du, was du gesagt hast, den hab ich halt rausgeschnitten. Ich muss mehr aufpassen, was ich sag. Ich muss einfach mal meine Klappe halten. Einfach mal die Kresse halten. Die Kresse? Richtig. Na, Sie schöne Frau, wo kommen Sie her? Ich komme gerade von einem Nymphomanen-Kongress. Und was haben Sie herausgefunden? Dass Indianer den längsten haben und Schwaben die ausdauerndsten sind. Darf ich vorstellen, Winnetou Häberle? Das kann sein, ja. Das hab ich halt geschickt, ja. Hast du den Witz schon gesehen, den ich dir geschickt hab? Nein. Oh, ich weiß den Namen nicht mehr, wie er geheißen hat, der Peterle, glaub ich. Der, wo ein Glied hat, das wo ihm bis zum Knie runterhängt. Aber grad so dünn is wie e Spaghetti. Du Depp, du sollst das so machen und nicht so. Ja, genau, du sollst einfach da ruhen und nicht machen, wie wenn du einen Teig rollen hast. Ja. Benni, du Häberle. Ja. Unterhaltsam. Gut, dass du das in der Scheiß immer gut ist, gell? Ja, aber das Problem ist, zum Scheiß kann man nicht auch viel lohnen. Wo sind? Die Clips kann man nicht auch viel lohnen. Warum? Kannst du gern bei dir auch viel lohnen, aber ich lohn's bei mir nicht auch viel. Ah, hab dich nicht so. Obwohl, dann kann man mal quasi da ins Kriegst vielleicht ein wenig einen Hass ab, aber da muss man drüber stehen. Genau, und mit dem Hass kommen mehr Klicks, kommen mehr Leute. Ach, der will deinen Stich. Ja. Das war bestimmt der Trevor. Ja, der Trevor Crack nicht nimmt, oder? Oder da einen Hund dafür verkaufen. Ja. Ja, ich seh da mal so, ne? Man muss Prioritäten setzen. Priorität, ja. Es wurde Ware aus dem Meth-Labor von Bavarian Raiders verkauft. Ja. Wir werden die wohl auf ihren Namen kommen sein. Ja, pass auf, jetzt kommt gleich Bavarian. Bavarian Bikers. Jetzt kommt gleich Bavarian Inc. Leute, ich verlang jetzt da nochmal Royalties. Konkurrenzkampf. Scheißegal. Scheißegal, was für ein Name, Hauptsache ich lese Bavarian. Ja. Na, Bavarian Inc. Miller, jetzt gehst du ab. RM Enterprises. 1,7 Millionen. Upgradet man damit Dweller oder kaufen wir das Textillabor? Textilfabrik. Ich geh zum Schuhgeschäft ausgehen. Oh ja. Ah, Olli, mittlerweile kannst du die reinlohnen, alle drei. Ja, stimmt, die haben deine Villa eh noch nicht gesehen. Ja, die kostet 2,4 Millionen. Ich darf mir ein Polizeiauto kaufen für 5 Mille. Das ist die schlechteste Investition, die du machen kannst. Das ist das nächste, glaub ich, was ich mach, tatsächlich mir die scheiß Corvette kaufen. Aber warum? Weil geil. Oder ich kauf mir den Porsche vom Miller. Ja, den Commit ist. Den hast du doch schon gekauft, oder nicht? Ja, aber ein Cabrio. Nein, er hat das Cabrio gekauft. Den kann man nicht so tunen. Das hätte er vorher wissen müssen. Hab ich aber nicht gewusst. Aber mit 2,5 Mille oder was er kostet, umsonst. Das nächste, wenn ich will, haben wir das Fahrzeug fürs Podium. Oh, da schau her. Ein Kafer. In Bonbonrot. Was? Ein Kafer in Bonbonrot? Ein Käfer. Weil ich in der Werkstatt bin. Ach so. Bring die Fracht zur Nachtclub-Garage, ich bring da grad ein Auto hin. Was bringt mir ein Auto beim Nachtclub? Vorräte? Was machst denn du? Konkurrenzkampfgüter? Ja. Ist das ein Auto mit Waffen? Ich weiß nicht. Oder was? Oder was? Das ist irgend so ein alter Oldie, nenn ich's jetzt einmal. Ja, das ist, glaub, das kann alles sein, quasi alles von deinen Gütern, die du reintust. Also, du, das ist quasi. Also, wenn jetzt ihr ein Fahrzeuglagerhaus hat? Nein, nein, das ist Konkurrenzkampfgüter, kann ja alles sein. Das sind ja die öffentlichen Events, wo du immer Sachen einsammelst. Sammelst ein und dann fährst du es einfach in deinem Nachtclub und dann Genau, und dann kriegst du quasi eins von deinen neun Dinger quasi, kriegt dann noch eins mehr. Und ein Fahrzeug, wenn sie so übrigens bringen, zwei. Und dann kriegst du halt random zwei Kisten irgendwo. Also keine oa Jagderstattung un oa südamerikanische Ding, es kummt halt drauf an, was du halt hast. Ah, ja. Also die musst schon, is schon gut, wenn man die macht. Stinger mit großen Endrohr. Oida. Ein Auspuff. Hoffentlich kriegt er jetzt so richtig hässliche Felgen drauf, wie immer. Ja, weiß net, warum mach ich den Bonbon rot? Du, vorn schau ich en Pickel drauf, hinten is so ein hässliches Abgasrohr. Ein Auspuff, mein ich. Und jetzt Dach. Kriegt der klassische Gepäckträger wahrscheinlich, oder? Klassischer Gepäckträger, was is denn das? Is doch. Oh, klassischer Gepäckträger. Alter. Warum muss ich den so verschieben? Reifen. SUV, Oida. Extravagant so. Oida. Ja, is klar. Oh, die machst jetzt schon noch schwarz, die Felgen. Na. Felgen du ich eigentlich immer lackieren. Na, ja. Das is net gefordert. Reifenmuster du ich eigentlich auch auf. Bin tot. Willst du mich verarschen? Ey, habt das Auspuffrohr gesehen? Das is ja. What are you doing? Trying to swim. Swim? Whatever's on that boat is after Jack. Jack is on this boat, so I'm going to swim for it. Ja? Das is schön, dass der Müller immer wieder vergisst. Aber verbieten darfst das ja mal auch net. Nein, das net. Soll ja gar kein Verbot net sein. Alter! Ich hab da grad auf einen geschossen, auf einmal kommt der Bus von hinten, wusch, einmal alles zusammengerammt. Hast du jetzt grad den Witz angeschaut? Da. Na. Warte, schick das. Ich muss dann anschauen. Wenn ich das Auto weggebracht hab, bin ich heute echt fort. So. Jetzt fahren wir noch, Ja, ich tu noch schnell. fahren wir noch schnell in den Motorradclub und tun wir noch ein Motorrad. Und dann haben wir durch. Ich hab jetzt noch ein Motorrad zum Auffahren, das heißt, beim Runterfahren nehm ich Motorrad mit. Jetzt komm, geh weg. Alter, der Karren, der geht mir auf die Nerven. Lasst halt das Auto in Ruhe von mir. So. Das Bauern is. Dann kannst du aussteigen. Njung. Njung. Bist mit Blei vollgespritzt. Rockford Hills. Ey, schau hie. Schönes Motorrad. A Bobber. Whoa, nice. Lackieren, Galaxy Blau. Wart jetzt grad drauf, bis das Segel noch reikommt. Glaubst du, dass der noch kommt? Der hat da vorgeschrieben, er ist Lehrgang. Ah, stimmt, der hat eine Feuerwehr. Die komplette Woche, oder? Zwei von zwei Lieferungen abgegeben. Öltanks. Untergrund. Take your time, I've got all day. Sitz. Oh, 299.000 drin jetzt. Reifen. Speedway. She looks good in them boots, yo. Bestätigen. Fahrzeug liefern. Bitte nicht so weit. Hi, it's me. 3,5 Kilometer. Ein Bobber fahren. du kannst ja dei Villa, hast du das schon gesehen, dass du dei Villa einrichten kannst, wie du möchtest? Segel? Segel. So. Okay. Nimm mal da. Kannst nämlich quasi ein wenig so wie in deinem Casino-Apartment. Ah, ja. Kannst quasi ein wenig so einrichten, andere Beutel hier hängen, Sachen umeinander stellen. Und dann gibt's quasi den einen Raum, wo du Errungenschaften hinstellen kannst. Ah, ja. Das ist cool. Und wenn du quasi in der Karriere quasi Level 4, die ganzen einzelnen Dinger quasi die Level 4 Errungenschaften hast, kannst du die dann aushängen. Wie so YouTube-Play-Button. Geil. Kannst du dann hier hängen. Play-Button? Der Play-Button? Hast du gehört, was ich gesagt hab, Gruber? Nein, ich hab mich gestumm, weil ich Abmod gemacht hab. Achso, ja, du kannst dei Villa einrichten, wie in dei Penthouse im Casino. Kannst Sachen umeinander stellen, andere Sachen hiehängen an die Wänd oder so. Keine Ahnung. Und unten da brauch ich nix, weil das grad ewig viel Geld kostet. Das kostet nix. Es kostet nicht viel, ist nicht teuer. Und unten, wo du deine Auszeichnungen ausstellen kannst, kannst du quasi die Sachen, deine Trophäen und alles ausstellen. Okay. Und wenn du quasi die Karriere quasi die Stufe 4 quasi hast. Ja, das hab ich, da war ich wieder da. Ja, genau. Kannst du die quasi wie Playbutton dann hiehängen. Und in die Vitrinen kannst du quasi so Dinge auch hiestellen. Da gibt's ja dann auch e Trophäe, die heißt halt dann Criminal Mastermind, die wir jetzt noch nicht gekriegt haben. Kannst du dann ausstellen, ja, zum Beispiel. Ist ja immer eine Nachricht leicht. Das ist Nachricht hervorgerufen. Ja. Wo ist denn? Ach, da ist das Drogenversteck. Das hab ich die ganze Zeit schon gesucht. Dann machen wir das auch noch. Wo ist das GS-Paket? Machen wir das vielleicht vorher. Ach, das ist da oben. Kann ich nicht. Hast du eigentlich für GTA noch mehr eigene Anmod davor, nicht, gell? So. Ehrlich? Ja. Warum? Hab ich kurz gemutet. Warum nicht? Meinst du, lohnt sich separat dafür? Ach so. Das heißt, ich mach die dann ab und noch Anmod, dann kannst du es wieder zusammenschneiden. Kannst machen, ja. Schnitt das noch halt wieder sauber und dann, dass ich Bescheid weiß, weil sonst kenn ich mich morgen wieder nimmer aus, weil morgen hab ich's wieder vergessen. Kann er ja nicht beschriften. Was? Das mach ich im Stream. Wenn du den Stream dann runterladst, hast du es dann eh drin, oder? Oder so, ja. Das kannst du auch machen. Alter. Ja. Macht's es gut. Habe die Ehre. Hören wir uns. Habe die Ehre. Ehre. Warum ist da jetzt noch so ein blauer Punkt? Also ein Geldtransporter, haben da wieder nur 20.000 drin. Drogenversteck. Wir wollen Drogen. Oh, wieder leicht. Granate. Panade? Granate. So schnell geht des. Man wirft einfach zwo Granaten nei und dann schießt man noch den allerletzten Typen um. 05.02.91. Ah, ja. Bitte, LSD-Labor. Falschgeld. Da han ich doch Vorräte erst gekauft. Miller, mute mich kurz. Jo. So, des war's heit wieder für die GTA-Folge. Danke fürs Zuschauen. Die anderen zwei han unten verlinkt. Schaut's bei denen aa vorbei und habedere.